Hallo Onkel! Ich halte das nicht mehr aus! Ich bin ein Softie! Ich hab nie die Gefahr gesucht! Aber du hast doofe Ohren! Wieso hast du mich? Tue ich gar nicht! Ich will bloß mit dir spielen! Aber deine Auffassung von Spielen und meine gehen total auseinander! Lass uns verstecken, Spiele! Nein! Äh, verstecken? Klar! Los, Junge! Lauf weit weg und versteck dich! Okay! Zehn! Neun! Acht! Ihr glaubt doch nicht allen Ernstes! Ich such ihn! Drei! Zwei! Eins! Null! Zündung! Warum sag ich Zündung?